In early September 2004, Johanna Weber and Michael Weber are traveling to the research station of Strycowice, which belongs to the Institute of Experimental Botany Prague. It is located at 310 above sea level with an annual mean temperature of 7.7 degrees and an average annual rainfall of 680 millimeters. We came to meet with Dr. Jaroslav Čupí, the apple breeder, and his co-workers Otto Lauda and Jan Sima. Based on the success of Topaz, Čupí crossed Golden Delicious with Topaz in 1991. Out of these selections, the Golden Sunshine Line project has been developed. Das war ein Berliner Apfelgebiet für die Produktion von Äpfeln. Von diesem Gebiet waren wirklich noch vor dem Krieg sehr gute Äpfel produziert. Die waren bis nach Italien exportiert. Sie kommen von hier, Sie sind hier geboren? Nein. Jaroslav Čupí was born in 1929 in Itzurat, today Ukraine. He grew up in Moravia Mähren, where he attended the agricultural high school in Brno and Lednitz, specializing in horticulture. In 1955, Čupí started working at the Institute of Experimental Botany in Prague. In the 70s and 80s, Čupí was involved in a number of development projects by the UN in countries such as Cambodia and Ivory Coast. Und damals war diese Station hier gegründet. Das war im Jahre 1955. Und Sie waren von Anfang bis? Von Anfang bis zu dieser jetzt Zeit dabei. Ich bin mit dieser Station verbunden. Und, ohne mich würde die Station im Jahre schon 65 schon geschlossen worden sein. Und ich habe das gerettet durch unsere Grundforschung. Wir haben auch mit Apfelpollen gearbeitet, ja. Und ich habe immer gesagt, ich brauche diese Station, denn ich brauche den Pollen für die Grundforschung in Prag. Und in der Zwischenzeit haben wir gezüchtet, ja. Aber von der Züchtung hat man nicht in einem Jahr ein Resultat, ja. Das dauert. Ja. Das dauert 10 Jahre, 20 Jahre. Es war eigentlich ein großes Problem mit dem Schorf hier. Es waren sehr regnerische Jahre, ja. Juni, Juli im Regen und Schorf, überall Schorf. Damals hat man gehört, dass existieren diese schorfresistente Hybriden von Molus floribunda aus Amerika, die könnten für dieses Programm benutzt sein. Im Jahre 1966 war die erste Kreuzung gemacht hier zwischen den schorfresistenten Hybriden und konventionellen Sorten. Also damit war die Züchtung angefangen in diese Richtung. Many varieties followed. The station became well known and its existence was not anymore of a question, also because of its economic success through royalties. Und von diesem Jahre waren 2 Nummern selektiert. Eine war als Sorte Jolana angemeldet und von der Jolana kamen dann weitere, wie Wanda und andere. Von Wanda kamen Topaz, von Topaz kamen diese. Und von diesen haben wir schon auch Nachkommenschaft. Es ist auch eine Kreuzung zwischen Topaz und Golden. Das gehört auch zu dieser Gruppe. Es ist 3264-2. It is not an easy undertaking to find names for the new apple varieties. Most important, the names must be easy and short, consisting of one single word and accepted in many languages. Topaz, der Edelstein, nicht wahr? Kennen Sie Edelstein Topaz? Er hat diese orange bis braune Farbe, ja, orange bis braune
wie die Früchte von Topaz, die sind auch orange, rot, ja. Ich probiere mal ein. Ja?